Hallo liebe Fußballfreunde, Thema Wobitall SV, Regionalliga West, 2023-2024, dritte Spieltag, FC Schalke 04 U23 gegen Wobitall SV, Ergebnis 1 zu 3. Start 11, FC Schalke 04 U23, Drä, Drechel, Sod, Talabadi, Kopf, Müller, Abraute, Abraat, Kaparas, Rampfi, Büberel, Top, Lassogar, Start 11 von Wobitall SV, Halt, Pats, Lerch, Patrick, Terms, Schweres, Domic, Duk, Dunkar, Iter, Kunz, Chek, Gukian, Guglan, Binschaub, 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 Machi, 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 Taub, Das war's von FC Schalke 04 U23 gegen Wobitall SV, 22 Uhr 12.